Häuschen. Monika Häuschen. Diese Geschichte beginnt an einem wunderbaren Frühlingsmorgen. Die Luft ist so frisch und von der Wiese steigt ein wenig Dampf auf. Ich werde mir ein köstliches Getränk zubereiten und mich mit meiner Sonntagszeitung in den Garten setzen. Ich habe gestern ein paar von den ersten Löwenzahnblüten in diesem Jahr gepflückt und mit Zitronensaft übergossen. Ich glaube, inzwischen haben die Blumenköpfe ihren guten Geschmack an den Saft abgegeben. Ich nehme jetzt die gelben Blüten aus dem Glas und lasse einen Teelöffel Honig hineinfließen. Nun mit heißem Wasser aufgießen und kräftig umrühren. Ja, ich muss sagen, das schmeckt sehr angenehm. Und nun schaue ich in meine Zeitung. Mal sehen, was es Neues in der Welt gibt. Sample complete. Ready to continue?